Kochen über dem Lagerfeuer, ein bisschen Steinzeit-Feeling in Kratzenburg im Hunsrück. Das vermittelt der frühere Gastronom Jörg Lechner bei seinen Kochkursen draußen. Als Natur- und Landschaftsführer ist ihm Umweltschutz ein Anliegen. Das Holz ist regional, wir brauchen keine anderen Wärmequellen oder Energie. Und somit bin ich auch der Meinung, da so ein kleines bisschen Umweltschutz betreiben zu können, indem man Menschen für Naturthemen begeistert und auch sensibilisiert. Umweltschutz, der gleichzeitig auch lecker ist. Na dann, guten Appetit!